6. Mai 2023. Ich befinde mich hier in Dummerstorf bei zwei Nordex N131 auf 106 Metern Nahhöhe. Und eine davon ist ein Prototyp mit 3,9 Megawatt. Muss man mal gucken, welche das hier ist dann. Ja. Ich bin jetzt hier oben bei Rostock im MacPom. Dann schauen wir doch mal, was da dran steht. Da hinten ist die andere. Ja, ist schon cool, ne? 106 Meter Nahhöhe. Schon fett. Gucken wir uns die mal an hier, die gute. Sehen wir uns mal was an, weil es ist ganz schön frisch geworden, ey. Meine Güte. Dafür, dass es gestern so warm war. Ja. Da ist er. Der 131. Die wollte ich das letzte Mal schon besuchen. Da war ich hier. War mal, welcher Windpark war das? Kann ich gleich kurz mal gucken. Oder mal. Genau, das letzte Mal. Ich weiß nicht, wann das, welches Jahr das war. Das waren zweimal 2 WE 120er und einmal 2 WE 100er. Auf 100 Meter Nahhöhe, gebaut 2013 und 14. Das sind 3 Stück, also ja, die anderen sieht man jetzt leider nicht. Und da hatte ich die hier schon gesehen, die Nordex, ne? Aber dann keine Lust mehr gehabt, hierher zu fahren. War das letztes Jahr? Das kann nur, ich habe den Camper jetzt, das war mit dem Camper auch gewesen, entweder letztes Jahr, 22 oder 21. Gute Frage. Ja, das ist heute mein dritter Windpark hier quasi. Ich war vorher in Wernico und in Zepco. Ja, jetzt stehe ich hier unter so eine fette 131er. Schön, Mensch! Ja, der Platz ist videoüberwacht, steht wohl und schön da. Ja, angeschmiert sind sie auch schon. Oh Mann, traurig aber wahr. Ja, und ich denke mal, das hier der Prototyp sein, weil hier so ein Zeug dran ist. Einer 3900 kW und einer 3,6, wenn ich das vorhin richtig gelesen habe. Aber ich kann ja das schön mal ranzoomen, da steht sie dann dran. Fett, ey. Was steht denn dran da? Ne, die hat 3,6 hier. Die hat 3600, da steht alles da, 106 Meter Nahhöhe. Ja. Dann ist das unten der Prototyp dann wahrscheinlich. Ja. Naja, egal. Schön. Schön, schön. Ja, komplett angesprüht, ey. Wahnsinn. Mann, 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 was soll das? Ja, dann fahre ich mal runter zu der anderen. Das würde mich mal interessieren hier, du. Oh, die hört sich noch ein bisschen lauter an hier. Ich stehe jetzt unter der anderen. Hey! Die macht der Krach, du. Mal gucken, was da drin steht. Ob da auch 3,6 dran steht. Ja, ja. Da steht auch 3,6 dran, ja. Frag mich mal. Naja, es hieß wohl, eine ist ein Prototyp. Aber gut, das muss ja auch nicht sagen oder heißen, das muss nichts heißen, dass hier das auch so dran steht. Oh. Das eine Rotorblatt macht ganz schön Krach. Jetzt das, was kommt. Oh, Wahnsinn. So, da oben stand ich eben. Cool, ey. Hinten steht ja auch dran noch. Tja. Achso, jetzt kann ich die 3 Anlagen zeigen. Da sind sie, wo ich das letzte Mal war. 2 WE hier, oder wie sie heißen. 3 Stück sind es. Boah, das macht einen Krach, ey. Wahnsinn. Wahnsinn. Ach, leider regnet es wieder. Mann, Mann, Mann. So, mal gucken, was hinten dran steht da. Nordex Delta 131, 3600.
Und an der steht dasselbe dran da hinten. Also mir wurde damals gesagt, dass es hier eine Anlage ist davon ein Prototyp. Ja, ist auch egal eigentlich, ne? Geil. Richtig fett, so mag ich das. Kleine Namenhöhe, großer roter nicht besser. Ich meine, so groß ist sie jetzt nicht, aber wirkt schon fett. Und macht spektakuläre Geräusche. Hammer. Wahnsinn. Das Wetter ist halt sehr unbeständig. Jetzt regnet es wieder. Ey, ich habe vorhin geguckt nach der Regen-App, die kannst du auch vergessen. Stimmt ja nicht. Den ganzen Tag heute Regen immer zu. Aber gut, morgen soll es aber schön werden. Aber morgen fahre ich wieder nach Hause. Und da habe ich nicht dann so die Zeit mehr, ne? Egal. Ich habe jetzt das hier noch mitgenommen. Es wird ein kurzes Video über die beiden Nordex. Ob das jetzt Prototypen sind, keine Ahnung. Ich schreibe einfach ein Video. Ja, 130er, 3600 kW. Kann auch vielleicht mehr haben. Kein Gewehr, also ich übernehme kein Gewehr. Also am Aufkleber da und Aufkleber unten an den Turm da. Da steht 3,6 drauf, ja. Keine Ahnung. Warum kleben sie es drauf, wenn es nachher nicht stimmt? Ist ja auch blöd, oder? Vielleicht hat es auch 3,9, vielleicht eine der beiden. Es hieß, wo eine ist ein Prototyp, aber ja. Die unten ist halt lauter als die hier. Also die pfeift ja schön da unten. Also da ist ein roter Blatt, das pfeift ja schön. Wer weiß. Wenn vielleicht ist unten das Prototyp. Oh mein Gott, ey. Prototyp, ich habe noch nicht mal Kaffee getrunken. Wir haben jetzt schon 17 Uhr. Ja, ich kann ja kurz mal bei der NIS gucken, ob die registriert sind. Da gucke ich noch mal kurz. Ansonsten ja, war's das, ne? Gut, reingehauen. Ich habe geguckt, da steht jetzt die Nennleistung 3900. Also, wie ich schon gedacht, ist das vielleicht der Prototyp dann, ne? Ja, schön. Haben wir ihn doch gefunden, Mensch. Super. Blöd wäre natürlich, wenn ich unten jetzt das auch eingebe, dann steht auch 3,9. Warte mal, ich zeige sie noch mal kurz. Das Display hoch machen. So, da ist sie noch mal. Ja, haben wir das Rätsel gelöst. Da ist der Prototyp dann quasi mit 3,9.